Ich bin DJ jetzt. Oh. Ja, ich seh dich. Ich bin DJ, yeah. Vor Oh, dir. Yeah. Oh. So, was für Mucke soll ich laufen lassen? Hallo. Hallo! Hallo! Hi! Welcome back. Oh, es ist so lange her, wo wir das gemacht haben. Hey. Oh ja. Sag nicht. Ich hab euch richtig Wie vermisst. geht es schon wieder? Ey? Warte, kann ich joinen? Ja, schon. Ja, ist gut. Aha! Kannst du joinen jetzt. Ah, okay, sorry. Noch 120 Sekunden. Rocco, du bist Ah, drauf, ja. aber, oder? Ja. Ah nein, stopp, Lass scheiße. mal. Jetzt bin ich drauf. Ich vergiss das Nein, die du bist ganze jetzt Zeit. Jetzt. Ja, jetzt. Ich halte Video an, gleicher Stelle starte wieder. Nein, nein, nein. Als ob es irgendwie anders aussieht. Scheiße, mega! Ich ha nichts gesehen wegen dem anderen. Ja, ich bin anderen schuld gegeben. Ja, jetzt sehe ich wieder etwas. Die geilste Antwort. Into Your players. mom. Ich kann Nein, uns jetzt verbrennen. Ah, nimmst du jetzt auch auf, Dani? Ja, nein. Also ich kann Dani? jetzt mal noch laufen. Ah, ja. Der Aber andere ihr macht Dani. doch auch. Ja, aber. Muss ich überlegen. Ja, Machen ich wir weiss. überhaupt Game-Videos? Ich nicht, nein. Didi, check doch jetzt schnell bis Anfang, dann ist, was er so macht. Das wäre vielleicht von Vorteil. Oh. Ich habe schon kein einziges Video von euch gesehen. Ich kann mir voten. Oh, Dix. Also er macht so Hat das- Beauty-Tipps, weißt du. Ah. Nein, ich muss Ja, das genau. erst schon abchecken, komm, verdammt. Denk dir, wenn es losgeht. Hä? Oh, shit. Jawohl. Los. Also ich mache so Beauty Hauls, also so. Hey, der Lippenstift von letztes Mal ist verdammt gut gesehen. Ich Ja, weiß. funktioniert, gell. Ja. Was bist du, Let's Sandwich? Was? Nein, du bist jetzt falsch. Oh, ich bin drin. Let's Stupid Oh. TV? Was Ja, bin ich? ich bin bin jetzt Holzblock. Stupid TV. Alter, ist das schwierig für dich. Oh, ich kann mich nicht bewegen. Oh, ich Alter, bin Holz. Alter, ist ein Schneeblock, ey. Willst du mich verarschen? Ich bin fucking Schneeblock, willst du mich verarschen? Das ist ja geil, ey. Ich bin DJ jetzt. Oh. Ja, ich seh Oh. dich. Ich bin DJ, yeah. Wo Oh, sind wir? yeah. Oh. So, was für Mucke soll ich laufen lassen? Wer ist Warte das mal. D'Agostina Dinte. Oh, der ist nice, der Spot. Oh Gott, Wer fuck. ist das? Oh shit. Oh, der Seeker. Ich sehe den Seeker. Ich sehe zwei Seeker. Oh, verdammte. Oh, verdammte. Warte, merkt man, wenn ein Block anfängt zu brennen und dass man der ist? Ich weiss nicht, ob du kannst verbrennen. Scheiße. Wartest bis Wahrscheinlich wehtut. nimmst du Schaden. Ich hab Problem, ich hab Problem, ich hab Problem, ich hab Problem. Okay. Was Oh, ich einen habe merken, so einen wenn man geilen Spot, unter Wasser ist. Wir Oh, sind nur shit, noch ein anderer ich Kollege komm nicht gleich raus. ausgesehen. Oh, da hat Ja, keiner ist perfekt. herportet. Was? Ich schwöre, da hat keiner herportet zu mir. Ohne Witz. Vielleicht hat Ohne er einfach fucking eine Rubberband in Nein! der Socke. Nein! Nein! Da kommt mir ein Schneeblock. Verpiss dich, Schneeblock! Ich werde gejagt! Ich Ich werde doch gejagt! chillen. Oh ja, stimmt. Ja. Ah, ich sehe dich sehr klar. Du bist aber kein Schneeblock, du bist Dings. Ah, jetzt kannst du dich verstecken, sie haben dich verloren. Aber wo? Du bist Ja, ich Quarz bin in oder den nächsten Schnee? Raum Quarz, Quarz. Oh, der scheiß Schneeblock sollte von mir weg. Ja, musst einfach irgendwo einen anderen Quarzblock finden, der noch gut Ja. ist. Ja, super. Ah, Da merkt ja wer will keiner, Käse? wenn. Ah. Welcher behinderte Quarzblock ist neben mir? Ich bin irgendwo. Keine Ahnung. Also ich bin Schneeblock und chill so mal eine Runde. Ah, du hast überlebt, Didi. Ich meinte, Ja, hätte ich bin erwischt. geflohen. Bist du so neben ein paar Bookshelves? Ich bin schon neben das. Ah doch, ich bin neben dran, ja. Warte, ich gumpe mal. Okay. Wo bist du? Das ist eine Gumpe. Nein. Ah gut, dann Dann nicht. scheiße. Soll ich kumpen? Ja. Nein, ich sehe nichts. Okay. Also ich habe dich vorher an mir vorbeilaufen gesehen, Rocco, aber ich weiß nicht, Ich wie weit verliere dass du noch Location, bist. du bist solid, fick dich. Bist du weit nachher noch, nachdem du diesen davon bist? Wo ich gesagt habe, jetzt kannst du Dann bin verstecken. ich noch ein bisschen gelaufen, aber nicht. Okay. Oh shit, da kommt einer. Ja, dann weiss ich etwa, wo Ja, du bist. da kommt. Ich Drei Leute. bin nicht solid gewesen. Drei Leute sind bei mir. Bei mir auch. Blitznaga Dixie Mayo Oshi. Oh, er hat mich gesehen. Er hat mich fuck, gesehen. fuck, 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 fuck. Fuck, oh fuck, ich hab vergessen, wie man rennt, das Scheiße. Oh, und weg ist er. Ich sehe einen, mal Ach, schauen. der was andere ist es gerade neben mir, ey. Da hier sind drei Ich habe im Leute. Fall Ich habe recht ein nice. Ah, da ist ein Schnee, Schnee hat's gerade verwütscht. Die Idiot hat Oh, mich nicht Fluffy gesehen. Alex. Oh, ich muss sich noch meinen Spot Da ist der zeigen. Blitznaga. Da ist Ja, der Blitznager habe ich gesehen. Hast du einen geschlagen? Ah. Ah. Nicht mehr raus. Ah, der Blitznager hat dich geschlagen. Nein, nein, Nein. nein. Oh. Er wird geschlagen. Ja, die gehört. Alter. Ah, scheiße doch nicht. Ey, die kommen zu mir und schlagen jeden Block ab bis auf mich. Sehr nice. Ich finde hure viel, hure wenig vorbei. Ja, jetzt zeig ich einen dran. Wir sind gerade drei durchgelaufen, der eine davon war der Dali gewesen. Ja. Yeah, war ohne Scheiß. Ahoi. Oh. Fick dich, Dani! Fick dich! Oh, nein. Ja! Er ist der Einzige, der genau dort anschlägt. Ey. Ja, ich bin ja vorne nicht da gewesen. Gerade neben dir. Ah, du bist doch dort Aha. gewesen. Ja! Bande de Tapete! Bande de Tapete. Ich glaube, das ist Französisch. Keine Ahnung. Das muss wahrscheinlich ein Fluchwort sein. Sorry. Ich rede nicht schwul. Marti Gitti. Ja, also ich habe einen guten Spot. Mich hat noch nie, ich glaube, es hat noch niemand wirklich das Gefühl gehabt, dass ich. Ich könnte im Fall wirklich zur Map gehören. Weil dort, wo es. Die Warte Blöcke schnell, sind sonst. komm grad. Was? Kurz gerade. Kommst du grad? Was ist los? What the fuck? Ah, ich sehe den Rocca, am Rocca sein Nameplate. Bei mir ist. Oh nein. Oh, es laggt gerade bei mir im Fall. Bei dir auch, Rocca? Nein, oh, bei mir ist ein Vogel. Ja. Was? Was? Zwischen dem Fenster und Store ist jetzt ein Vogel bei mir drin. Ah, nein. Geil. What the fuck? Oh nein. Schlecht. Oder noch Kannst du die Mach ein Store Video aufmachen? Oder davon. ist es eine Klappstore? Also Dingstore? Ich bring's um so. Aha, scheiße. Wie ist der da reingekommen? Willst du mich verarschen? Ja, reinkommen ist meistens Der muss easier als wieder öffnen. raus. Warte, ich muss schnell Dann Fenster hoffen, dass er in die zu Wohnung tun. reinkommt. So, wieder Also, da. ich habe mich echt in eine Ecke reingestellt, wo Schnee war. Und Ah, ist vor vorbei. allen anderen Schneeplätzen sind Quarzblöcke Ich hab's gestanden, nur bei geschafft, mir ich hab nicht. gewonnen. Nice. GG. Also wenn wir schon warten, Rocco, bis du den Vogel beseitigt hast. Nein, er ist raus. Er ist abgehauen. Easy. Tokens. Was? Ah, Credits. Okay. Los, Ich Mega. hab Tokens. Warte schnell. Bist du noch? shoppen. Nein. Ich muss schnell schauen, was man da muss. Kann man da damit nicht etwas etwas kann anderes machen? Oder ist das nur das? machen. Oh, kann man schon. Wir können mal schnell Tokens. schauen, was haben wir für Möglichkeiten. Fun Cannon. The fuck. Also kannst du so Zeug posten, sowas für ein. Ja, aber du Glocke brauchst irgendwie mit- 1000 Tokens, damit du irgendetwas kannst. Ja, ich habe 700. Machen wir ein Okay. What the fuck, ich habe Minecraft 91. Shopping Hall. Block Party. Dance. Cowboys and Hä? Indians. Sind die nicht Let's Sandwich? Ich meinte, die sind von Let's Sandwich. Was? One in the Chamber. Nein. Ja, das ist. Wieso sagst du immer ihr? Ich bin so fett bin ich jetzt auch nicht, dass man mehr als zwei nehmen kann. Du bist gar noch allein! Oh, Der ist Okay. gut gewesen, der ist gut gewesen. Information hoch 1000, Didi, hä? Ja. Ja, hey, ich bin noch nicht so lange bei denen dabei. Ich muss die noch nicht kennen. Also, komm, Vega, gib ihm. Ja, Was was ist machen wir? Black? Machen wir ein anderes Game? Also, One in the Dings, wie heisst's? One in the Butt. One in the Butt. Wahrscheinlich. Trouble. Da ist am Anfang ein Pfeil Trouble oder in Bogen. Mineville. Das tönt so wie Trouble in Terrorist Town. Ja, aber das ist Ja. scheiße. Da willst du echt random killen. Hoch Wo hast du 1000, das wenn ich gefunden? Ding Ich sehe das verliere. gar nicht, Rocco. In die Luft schauen. Nein, dieses Game. Wo ist das gewesen? Was meinst du jetzt? Wo du vorher One. gesagt hast, One in the Chamber. Wo ist Ah, das? was so findest du? Boah, Ja. wo ist das jetzt gewesen? Ja, ganz echt Ding. Mit dem Kompass Quick Transit nachher schaust, wo das Ja, ist. ich sehe es eben nicht mit dem Kompass. Ist das. One Ah, in the Chamber, OITC. OITC. Ja, jetzt ist gegangen. Ich Ich finde meine, es es nicht. irgendwie ausgeschrieben gewesen. Ja, musst OITC, echt der nachher Pfeil. Join Vega machen. Also, Boing. Ah, dort ist er, ja. Es ist Boing, ausgeschrieben. Nein, bei mir nicht. Will ich jetzt joinen? Ja, join, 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 join. Also immer Hallo, so. Didi, hallo, hallo. Warte, Ja wer hat gut, mich aber gefragt, One in was the ich Chamber, am sag? Anfang hast du einen Pfeil. Du hast ein Schwert und ein Pfeil. Der Pfeil ist aber effektiv, Ah, wenn du ein im Lauf, Didi. Ja, ich weiß, ich kann Englisch. Aha, ja, nein, ich hab gedacht, keine Ahnung. Rocca. Was, ja? Aber checkst du das Game jetzt, oder Ja, was? ich kenn's. Aha, Ich check's easy. nicht. Erklär's mir. Aber du hast ein Schwert und einen Pfeilbogen, glaube ich, und ein Pfeil. Und wenn du jemand, also mit dem Pfeil machst du One-Hit, mit dem Schwert nicht. Wenn einer abschießt, dann kommst du für den Abschuss ein Pfeil über. Das heisst, je mehr du abschießt, desto mehr Pfeil kommst du über. Geil. So irgendwie. Glaubst du, wenn einer sogar ein Messer ist, also Nein, ein aber Schwert, kriegst du wenn- den Pfeil. Genau. Weil sonst Ja, macht's ja irgendwie keinen so. Sinn. Aber wenn du den Pfeil trotzdem einen triffst und killst, kriegst du einen Pfeil. Genau. Also wenn einer Messer ist, dann hast du einfach zwei Pfeile. Und wenn der Reserve. Pfeil verschießt Ah. ist, hast du nur noch Messer. Der ist keiner mehr, oder nur einfach halt einer weniger. Genau. Ganz Okay. normal, wenn ich in der Chamber halt. Also warte, wer hat mich gefragt, was ich für Videos mache? Genau. Die, Der die. Didi. Ja, also die macht so Shopping Hauls und Tutorials. Ah, okay. Extra für Männer. Er ist ein bisschen, weißt du, wie soll man dem, vielfältig. Er macht alles. Cam-Shows, Beauty-Tipps. Ja, genau, ich schaue jetzt an. Loot Chest November. Dann siehst du ihn nackt wieder. Nackte Hände, siehst du. Aber das musst du YouPorn schauen. Ja, wir haben einen Channel auf YouPorn, ja, genau. Okay. Ey, du redest ja Hochdeutsch, was soll das eigentlich? Hä? Ja, klar. Ja, soll ich auch da auf Hochdeutsch reden? Nein, du hast ja, bei einem Video hast du ja Schweizerdeutsch. Ja, das sind die älteren Videos, jetzt mache ich nur noch auf Hochdeutsch. Nein, das ist nicht gut. Ah, schon? Ah, du bist von Swiss Geeks oder was? Ja! Also jein, ja, doch, ich bin Mitglied davon, ja. Aha. Ey, wenn Vaterscheiß spielen. Dieser gab's der, Ah, der jetzt. Häuptling da Fünf. gesehen. Wo Swiss SMP das Geht da Lolli-Event weg von gemacht mir, ey. hat. Yay! Oh, es hat geschafft. angefangen. Ah, Ich kann nichts. Ja, nichts. Ja, es wartet schnell. Oh, Ja, geil. musst schnell warten, kommst du neu über. Ich hab Schwert. Ich hab ein Ah, ja, Schwert. ich auch mal. Ah ja. Kann ich den Didi killen? Ah, ja, Ich metzge dort einfach einen. Da, ein Messer. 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 Didi, Vier. warte mal rasch, Didi. Hallo, Didi. Oh shit, er greift mich an. Nein! Jetzt schon, hey. Okay. Nein, Ich sterbe. du Wichser. Wieso habe ich keinen Bogen? Wieso Ich kann ich check's auch nicht, hätte man das muss ist. Oh, what the Einer fuck? hat einen Bogen. Einer Ah, hat choose einen. Class. Okay, mit dem Kompass kannst du Klasse. Wow, wieso heißt Ah. er Kawaii Crafter? What the fuck? Bist du Kawaii. jetzt so Oh, fuck. Oh mein Gott. Du hast farbige Haare. Nein. Ich da wieder runter. Ah, Ich ja. werde schon die Ich hab ganze einen Zeit gekillt. gesniped, ey. Oh, verdammt. Nein! Nein! Oh, Lass shit. das Nein, Biss nein, bei nein. mir rum. Nein, nein. Ich bin angegriffen. Wow, was ist Genau. das? Ja, aber ich lebe irgendwie noch, aber bin gestorben. Wieso, wie läuft das genau? Wenn wir da irgendwie leben, oder? Oh, der hat mir meinen Kill weggenommen, du grusiges Sau. Oh, nein, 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 kill mich nicht, kill mich nicht. Nein. Ah, fick dich. Oh, wer ist da? Nein! Wieso hast du jetzt einen Bogen? Ah, jetzt habe ich auch einen. Boah, ich bin da oben, geil. Ja, kein Bogen, scheiße. Aber wir haben irgendwie mehr Schüsse. Das ist unendlich. Das ist nicht Das ist One aber in the irgendwie Chamber. anders. Ja, das ist es Voll anders. gay. Das ist echt das Gemetzel, Das fertig. ist einfach PvP, Ja. ja. Look at those skills, man. Quickscope! Ja, der Typ regt mich auf. Das ist ein scheiß Game, ey. Ja, das ist Hure Scheiße. Ja, halb. Ja, würde Ah. ich sagen. Oh, scheiße, wie gehe ich ab? Ah, das ist cranked gewesen. Das, warte mal. Slash Hub. Sind da zweimal die gleichen. Aha, ja, okay. In der einen Lobby sind verschiedene Game-Typen, darum sind wir im Falschen. Das ist gar nicht One in the Chamber gewesen. Gehen wir mal da. Nachher joinen. Also. Ja. Ja. Tree, was? Okay. Keine Ahnung, wie viel das. Ja, das können nicht. Das sind ein paar drin. So, Passt. What? Jetzt weiss ich nicht. Ich weiß nicht, ob ich es richtig gemacht habe. The rules. Für was? Ja, Eis? Choose bow. Ah, jetzt ist gegangen. Ein Ort muss Ja, du kannst Maps Choose wählen, ich bow. habe keine Ahnung Oh, von das ist den ein Pixel Wolf. Oh nein, das ist ein. You have no special bows, use tokens in the hub. Maps. Ja, du kannst natürlich, genau. Du könntest noch Spezial. Pay to win! Pay to win! Nein, ich glaube, Pay to win. es sieht dann nur einfach besser aus. The Forest. Nein, Forest. the Hunter. Aha. Pay to Hinter win. dem? Ja, ich Schon gar Pay to nicht. win. Ich Hey, habe du gerade bin auch den da. Nackt. Ja, grad, Der mit der Windel oder so. Der mit der Behaarung. Der mit der Behaarung, hoi. Also unter der Windel habe ich auch eine Behaarung, wenn's Ah, ich habe nicht den gemeint, das ist noch ein anderer. Das ist ein Entli mit einem gläsernen Pulli. Wo? Hallo. Voll. Ah, das ist. Nein, eben. Swiss Geeks, die haben die da. Mit Swiss und Peter am Load-Event sind sie da gewesen. Ah ja, genau, da habe ich aufgenommen. Ah, du bist dort auch gewesen. Oh! Da hättet ihr euch eigentlich sollen gesehen, Didi und Ja, also ich bin dort gewesen. Und Ich dann ist auch. auch der Hauptmeister gekommen im Ledermäntel. Ah, ja, genau. Oh, verdammt. Oh, verdammt, ich sterbe. Oh, verdammt, ich sterbe. Oh, ich verdammt, sterbe. Du. auch. Yes. Nein, Ich ich bin habe dich tot. geholt, ich habe dich gerettet. Du hast mich Jetzt- gerettet? Nein! Shit. Nein! Yes! Fuck! Ich habe ihn Oh, shit, gekillt. ich habe kein Dings mehr. Ah, du bist es gewesen. Jetzt hast du mich nicht getroffen. Jetzt hast du keinen Oh, Bogen mehr, hä? Fuck. Doch, ich habe Challenge, einen Bogen. Oh, shit. Ja, fick dich doch, Mann. Yes! Hadi. Aber ich habe viel mehr. Oh, warte mal. Ah, doch, Ich ich sehe hab wieder jemanden. viel. Warte, bleib mal stehen, Vega. Ja, nein! Shit, ich hab dich auch gerade verwischt. Oh, nein, fuck. Oh nein. Das heisst, Ah. wir haben jetzt beide wieder im Pfeil, hä? Ja. Scheiße. Yes, so eine. Ja, heute Idee. Was, fick dich! Yes! Ich hab gerade einen verfolgt. Echt ein Hardcore gewesen. Sind die? Oh nein. Oh shit. Wunderschön. Oh shit, ich hab kein Pfeil mehr. Ich hab kein Pfeil mehr. Oh nein, das ist geil. Nein! Jemand Oh hat mich nein. geschossen. Ach nein. Nein! Fick dich, Vega. Nein! Oh. Nein, Mist! Wie viel Leben haben wir eigentlich? Aha, Redstone sind Leben. Krass. Ich nehme noch fünf. Oh Ja. shit. Nein! Alter, Ah, shit. da wirst du depressiv hier. Oh nein. Ich bin für immer tot, glaube ich. Schon so viel Fuck. gestorben? Ah, scheiße. Ich glaube, wenn einer Messer ist, kriegst du das Leben zurück. Ist zwei Messer gehabt. Also, wie viel Leben haben wir? Ja, Redstone. Redstone, Anzahl Redstone sind Leben. Also, ich bin Ah, tot. jetzt bin ich ein Spectator. Ich sehe den Didi. Ich habe noch. Ich bin da in einem Baum. Kannst du manchmal auch. Oh nein, scheiße. Quick Hast du jetzt scope, wieder bitch! eins? Hä? Hast du jetzt wieder eins, Nur wenn Didi? Messer ist. Ah. Ich bin da im Game, aber habe nichts. Quick Ja, Scope! dann bist du Spectator. Das kann Ja, schon der sein. Didi, hör auf Nein, so aber zu killen. ich schaue mich selber an. Ah, ihr seht mich nicht, so Spectator. Ja. Scheiße, Mann. Nein, ey. Du kriegst Killer! nicht. Der andere räumt auf. Aber du hast Ey, der eine hat schon 13 Kills, Mann. Wow. Wer lebt noch von euch? Ich? Der Ja, Mann. Didi. Ah, nur noch der Der Didi Didi. ist dritter. Nein, ich im glaube auch noch. Ich Locker. habe auch noch zwei Leben, aber Didi hat noch ein bisschen mehr. Hä? Du hast noch mehr Leben. Didi, dort vorne im Wasser ist jemand. Der, Sehe der gar niemand. Ah, dort 14 ist einer. Kills hat. Nein. Ach so. Didi, stirb nicht. Nein, ich hatte gehabt. Nein. Okay, nein, der ist zu her gewesen. Beweger. Das ist ein harter Ah, Krieger. Ja, Vega ist auch tot. Nein. Das Ich glaube ist, noch. Also, ah, das ist sicher so noch ein ein Leben Keller. habe ich. Er ist tot, er ist tot, er ist tot! Hinter dir, Hinter hinter dir. dir! Aha! Oh, shit. Jetzt hast Nein, du jetzt habe ich verloren. meinen Schuss Nein, verschwendet. shit. Ich rechne mal random hintergeballert. Nein, fuck, jetzt bin ich weg. Spectator. Ah, Mann. das ist sicher so ein Kellerkind, das eh nichts anderes kennt. Ja, ohne Scheiß. Ah, jetzt kann ich zum Didi. Hallo Didi. Ach, du siehst mich nicht. Und das ist Creative Mode sozusagen, also du kannst rumfliegen. Ja, Ja. aber kannst du nicht kaputt machen, schade. Nein, also einfach so. Ja. Ah. Ah. Wir sind Ja, der Schutzgeister Round vom Ended Didi. Player. Was fick dich auch? Verpiss dich doch nicht von mir, der Mongo! Stich dir in den Rücken. Yeah, da jetzt noch einen Bogen. Okay. Gewonnen? Nein, der andere hat gewonnen. Nein. Der andere Ja, Anzahl Dings halt. Anzahl Kills. Vega? Ja, einer, der nicht leer ist, wäre noch gut. Ah, das wird es gefüllt. Passt. Drinnen. Also wird so recht schnell joint. Ich habe eins geschrieben das erste Mal. Join, ne? Ja. Hey, es regnet. Tag Downfall. Nein. Kicked while connecting to. Oh, Scheiße. Server ist full. Ja, das ist eben gerade gedacht. Versuch's weiter. Warte. Tag Downfall, Bitches. Versuch's echt weiter, vielleicht geht noch einer raus. Ja. Ich Ach, kann schon ein immer bisschen schauen, ob einer Wäh. Probier's jetzt. Was Ja, ist hab das für ein grad gemacht. Nein. scheiß Skin, ey? Okay, raus, raus, gehen wir raus. Also raus. Hup. Aber muss Hup, ich den hup. ganzen Text reinschreiben? Friend, join und die Namen. Ja, du Ja. kannst echt Dann joinen. Aufrufen. Nein, was ich meine jetzt, Schreibziel aufrufen, Pfeiltaste gegen rauf und Enter. Dann kommt gerade Ja, der und dann letzte kannst- Text, den du geschrieben hast. Der letzte Befehl nochmal. Du kannst zum Beispiel den ganzen Roman die ganze Zeit spammen. Wild, Ah, Wild cool. West. Ah, What oh, do? hoi. Jetzt bin ich drin. Ja. Hoi Vega. Gut, kann Hoi. rein. Ah ja, Hoi. hallo. Hoi. Hoi. Kompass Battle. Oh ja. Oh ja, Kompass, ah, ja. Ah, Ich ah, bin ja, fast schon ah. verglitzern. Ich bin da drinnen, gell? Ja. Ja. Hoi, hoi, hoi. Oh, es hat angefangen. Nein. Oh, was? Wo? Du bist Schau, du falsch. bist nicht rausgegangen. Hä? Wir gesagt, wir müssen raus. Er ist nicht reingekommen da. Pup Jetzt und musst, noch jetzt rein. musst du schnell raus und schnell rein. Weißt du, innen raus, Schon gut innen raus. zugelassen. Ich hab's echt nicht mitbekommen. Wir so ist normal. Go, go, go. So. Innen. Zuck, Hoi. zuck. Ah, passt. Ja, es ist noch Hoi. nicht so voll. Hier fühlt es sich nicht so schnell, Hinter aber dir. das könnte auch ein Hoi. kleiner Nachteil Ah sein. Hinter nee, dir. 200 Sekunden. Ah, warte kurz. Bist du einer Halo der Man Kameramann Go. gewesen von den Swiss Geeks? Ich bin der Kameramann. Du bist der Der Kameramann gewesen? Kameramann. Ja, der fette Kameramann. Ah, schon, das bist du gewesen? Ja! So geil. Ich hab gedacht, dass das verloren gerufen ist. Hey! Ja, danke schön. Ich bin der Einzige, der ein bisschen farbig angelegt war, aber egal. Ja. Aber die das Kollege mega ist im wenig. Ledermäntel rumgelaufen mit dem Mikrofon in der Hand. Ja, genau. Ey, lass meinen Senf in Ruhe, der ist geil. Erklärt es mir mal. Was passiert dort? Um was geht's dort? Wo, in meinem Channel oder allgemein? Nein, der Porno will ich nicht wissen. Aha. Nein, Ding, dort, was soll ich sagen? Swiss Geeks. Ja, Swiss Geeks, ja. Um was geht's dort? Was ist das? Das ist eine Cosplay-Community, oder Nein, was? nein, Moment. Das ist einfach eine Community von ganz gross, also egal, ob Cosplay oder Gamer oder Mittelalter oder einfach von den verschiedensten Szenen ist einfach eine grosse Community. Ja, okay, so eine Geek-Szene einfach. Ja, einfach allgemein. Also auch Okay. Gamer sind dort. Und ich bin halt so ein fetter Siech mit der Kamera in der Hand, wo ich immer das alles filmt. Ja, aber Swiss Toy bist du ja auch gewesen, glaube ich. Ja, genau. Als grüner Swiss Toy. Power Ranger. Nein, das bin nicht ich. Das ist Ah, mein bist das nicht Kollege. gewesen? Nein, Das, nein, ich bin kein grüner Power Ranger. Swiss Aber Toy das ist mein müssen wir wieder Kollege. machen, das war geil gewesen. Was war es? Das Ding. Ah, die habe ich nicht so genau geschaut. Oder zu spät. Oder irgendwie zu früh. Jungs, noch eins und nachher ist wieder fertig. Dann ist sie. Ja, Jungs, sonst ist es langweilig. Ich habe schon lange abgeschaltet bei dem Niveau, das wir haben. Also ich würde das Video sicher anschauen und wieder liken und kommentieren. Ah, das ist doch perfekt. Das ist top. Eine, immerhin eine. Sicher. Du bist der, der gefragt hat, ob ich auch Latex hast, die gerne habe. Genau. Ja. Oh, es hat angefangen, es hat angefangen. Ah, warte, ich habe Ja, keine genau. Waffe. Ja, nichts. Ich bin Ja, es nackt. kommt zuerst noch. Wieso bin ich nackt? Ah, da kommt gerade einer in die Nähe. Jeder will den Schniedel sehen. Oh yeah. Nein! Verschossen. Ich bin gestorben. Bist du ein Noob? Hey? Der andere hat urlang Oh, gebraucht zum Ja, ich Reden. kann nicht, aber yes. Oh, das ist ein Schwarzer, der nackt ist. Verdammt. Oh, fuck, das macht mir Angst. Oh, shit. Was mache ich, Idiot? Oh yeah. Ja, yes! Sind gerade in meinen Pfeil reingelaufen. Sehr schön, schon zwei. Hallo Rocco. Oh nein, shit. Shit. Yes. Oh shit. Hä? Warum bin habe ich ich jetzt kein Pfeil? Das bin ich Oh gewesen. fuck. Oh fuck. Oh, Ich hab hau ihn ab, gekillt. hau ab. Ah, du hast einen Kill. Ja. Oh nein. Oh. Scheiß Minecraft, ey. Nein! Ja, da kommt der Didi und killt uns beide. Ja. Jetzt zwei Pfeil, bitte. Ohne Scheiß im Fall, ey. Dich verfluche ich, ey. Nein! Ja, Aber ich nein. habe die Didi verwünscht. Jetzt im Wenigstens. Ernst hat er mich voll gesnappt, ich sehe nur, wie er raufkommt. Oh, Ich fick habe dort hinten dich. ist einer versteckt. Mega nice. Nein! Yes, da. Ah, stirb. Stirb, Fick du dich Bitch. doch, Mann. Stirb, du Bitch. Stirb, stirb, stirb. Nein! Yes. Oh nein, nein, jetzt stirb ich. Ja, du Nein. bist ja gerade verfolgt worden. In die Map. Ah, da schau, da kennen wir doch den. Nein. Nein! Wieso? Nein! Du bist Nein, so. der ist gekippt. Yes. Ich hau ab von Bring. dir, Mann. Oh nein, die hat mich gekillt. Oh. Ah, nice. Ey, der Chat kommt mir nur auf die Nüsse im Fall. Hey, hoi Rocca. Wo Bleib bist noch du? stehen. Nein, wo bist du? Nein! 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 Warte, warte. Ich hab dich nicht mal gesehen. Hallo Rocco. Wo sind wir im Battle, Mann? Das ist Reaktion, ey. Scheiße, und ich ziele zuerst auf dich. Ey, scheiße. Oh, da ist ein Zeig. Oh, Kennen wir warte, doch. fick dich, nein. Hau ab. Nein, oh, Nein! shit, behindert. Nein, hau ab, stirb. Yes! Nein, fick dich! Stirb! Ja! Hinter dir ist einer, Rocco, hinter dir ist einer! Ah, doch, ich habe noch eins. Ich habe noch eins. Rocca, hör auf. Ich hab gar nicht gemacht. Nein, ey. Oh nein, oh shit, da eine. Okay, Spectator. Oh, ja, Wem kann ich oh, zuschauen? Mir, wie ich am Verlieren bin. Ja, Dede, kill ihn, kill ihn. Rocco, gib ihm's. Gib ihm's. Nein, Hey, nicht mich! Ah, nice. Ah, Hinter schade. dir, hinter dir, hinter dir, Rocco. Oh Mann, wieso killst du mich? Da ist Hätte ich einer. nicht Ich versteck mich, Mann. Ich will der Letzte sein. Hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir, kommt er nachher. Batzen ab. Ja, zu spät. Spiel. Spät. Ja, Spinat. Spinat. Hinter deine Nummer. Spinat Bin ich auch und noch. Soße habe ich gerne. Also soll ich dir mal helfen, Didi? Was könnte mir da Ah, helfen? Geht's doch nicht, Mann. Ey. Fick dich doch, Mann. Sniper. Also ich bin Spectator. Ich auch. Ich auch. Dort, Ich ah, bin jetzt Sniper. Kann wo ich ist der gewesen? Didi. Ja, da unten. Geradeaus laufen ist einer. Links. Der nackt schwarze Typ, der hat mich ein paar Mal gekillt. Kill ihn. Der hat 16 Kills, der Wichser. Wieso mit der Rot hinten dran? Ist der irgendwie der Schleifpapier als WC-Papier benutzt? Vorher oder auch. Fick mich selber! Vor und hinten. Nein, er hat, das ist seine Freundin, die Pfefferspray auf dem WC-Papier gesprayt hat, weißt du? Das Spiel ist Ah, das vorbei. geht auch, ja. Ah, es geht so grusig aus. Das ist Scheiße, das komisch. Die sieht besser aus, gell, in der Unterhose. Stimmt schon. Das ist das eigentlich so Chainmail? Hey, warte kurz. Quick-Draw-Zeit. Warte kurz. Ja, eine Schüle. Hey. Schöne Zeit. Hey, ciao zusammen. Tschüss.